Jawohl, es geht weiter bei Cry of Fear und wir befinden uns immer noch in der Irrenanstalt. Wir haben dort drinnen auf dem Dachboden den Doktor erledigt. Mehrfach mit Blei durchlöchert. Und jetzt wird's scheinbar draußen doch schön. Geil. Jetzt muss ich grad noch rausfinden. Wir sind jetzt im ersten Stock. Wahrscheinlich unten. Von da bin ich mal reingekommen. Jetzt brauch ich grad noch eine Hintertür. Das ist möglich. Da hinten nicht, hä? Scheiße, brauch eine Tür. Da ist eine, schön. Versperrt, aber wir haben einen Schlüssel. Okay, wir sind draußen. Finde einen Weg heim. Es geht heim, geil. Da hab ich mir ausgeschaut, schön. Mit dem Fernrohr. Und zwar da oben. Da war der Typ mit der Nummer. Ja, pass auf, dann kann ich das weg da. Ach so, Moment, auf die 2. Und wir haben kein Medikit, scheiße. Was? Da ist schon wieder finster. Da haben wir Muni. Wie wär's denn mit einem Medikit, ha? Das ist möglich. Muss ich da raus? Pass auf, ich spring mal. Ja, es ist zu ruhig, gell? Zu ruhig. Wohin? Was? Von da bin ich gekommen. Ach so, da durch ist schön. Wer baut denn eigentlich solche Mauern schön mitten im Wald? Und keine Leichen mehr schön in den Bäumen. Sonst sind immer irgendwelche Leichen runtergefallen. Ja, wo ist jetzt? Ach so, eine Tür. Oh Gott, wo bin ich jetzt schön? Bei Camp Crystal Lake, ha? Freitag der 13. Oder vielleicht ist da auch der Silbersee. Schauen wir mal. Ich muss paddeln. Wo muss ich hinpaddeln? Ich häng fest, oh Gott. Wahrscheinlich auf der anderen Seite nochmal. Das wird allerdings ein bisschen dauern. Weil der Schnellste ist unser Simon nicht. Vor allem nicht, weil er ein Loch in der Schulter hat. Jetzt wird wahrscheinlich gleich der Jason kommen. Also wie bei Freitag der 13. Also beim ersten Teil, mein ich. Da ist er doch im Traum aus dem See rausgekommen, gell? Als verfaulte Leiche. Ich weiß ja nicht, wohnt der Simon da drüben, in der Hütte? Nicht, oder? Wobei, wundern tät mich das nicht. Kann ich da irgendwie Gas geben? Nicht, gell? Nicht möglich beim Ruderboot. Aber ich glaub, wir kommen langsam dem Ende nahe, gell? Lang sollte es nimmer dauern. Wir sind bereits, weiß nicht, in Kapitel 7 oder so, oder 8. Oder 6, ich weiß nimmer. Ein Haus. Ist das mein Zuhause? Etwas schäbig, muss ich zugeben. Oh Gott. Moment. So ganz trau ich dem Frind net. Ah ja, seh schon. Schun, do geht's obi. Ich sollte vielleicht speichern. Un en Schlagstock, dafür hab ich keen Platz mehr, gell? Den tät ich gern mitnemme, aber scheiße. In den Keller, ha? Kein Keller. Oh Gott, wie viel sind das? Ich häng fest. Wie lot der noch? Scheiße. Bin gleich tot. Einmal im Kreis, geht's weg. Jetzt hätten mich diese Tussen fast umbracht. Moment, was hab ich jetzt gemacht? So rum. Ja, das war eine knappe Sache. Scheiße. Hausen die im Keller. Ich muss sagen, diese Knarre, was ich hab, also diese Magnum oder was es ist, die taugt nicht wirklich was, gell, find ich. Ich wollt, mit einem Schuss kann ich die wohl erledigen, aber mehrfach. Ich sollt vielleicht mal den machen. Bin fast tot, ich seh nix mehr. Moment. Jetzt hat. Leer. Diese blöde Knarre, die hat nicht viel Muni. Aua. So, herrscht jetzt Ruhe, oder was? Oder steht noch mehr auf dem Programm? Da war ich schon, ha? Die ist da rausgekommen. Ich hätt eigentlich gern wieder die andere Knarre, die Glock. Die war mir ehrlich gesagt lieber. Ja, was ist denn das für ein Keller? Oh Gott, das geht wieder runter, schön. In den Kanal. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, wir kommen nach Hause. Dabei kommen wir in den Kanal. Na gut, vielleicht wohnt er da. Kann das sein? Ein Kanalkind. Ach so, die Nummer wieder. Ein Kopfschuss. Da ist noch einer. Den kann ich leider nicht umgehen, oder? Nicht wirklich. Und was, Kumpel? Geh mit. Ach so, da kommt ja noch einer, der Blödmann. Und ich hab noch ein Reservemagazin. Das heißt, ich brauch dringend Muni. Ja, da war die Glock sparsamer, gell? Nur noch. Okay, gleiche Nummer. Gut. Um Gottes Willen, tauchen, ha? Ja gut, heftig. Ich tauch. Wohin? Immer mit der Nase noch, oder? Dad ich sagen. Oh Gott, ich sauf ab. Nur eine Zwischenstation. Das heißt, ich muss weiter. Aber wohin? Da lang. Oh Gott, ich häng fest, ich komm nimmer aus, schön. Ich bin gleich tot. Ich sollt den mache. Wobei. Achso, ich bin wieder heil, schön. Moment. Das da. Jetzt. Ich muss. Wo muss ich hin? Ich hab keine Karte oder so. Da bin ich immer. Schon wieder. Sein Lungenvolumen is auch net grad besonders groß, muss ich sagen. Moment, muss kurz Zwischenpause, jetzt halt. Na, da bin ich immer. Scheiße. Nochmal erfi. Also ich muss gradaus weiter, pass auf. Gut, jetzt werde ich mich umschauen. Da weiter. Ja, geht's irgendwo aus, ja? Ich bin draußen. Geil. Hat sich versperrt, scheiße. Das heißt, ich brauch einen Schlüssel. Und Platz hab ich keinen dafür. Ja, das kann ja heiter werden. Nochmal runner in die Suppe. Bin ich von da gekommen, ha? Ich kenn mich ehrlich gesagt nimmer aus. Da bin ich hinten, gell? Falsche Richtung. Ich muss nach rechts, pass auf, Zwischenstopp. Jetzt muss ich nach rechts schwimmen. Was? Da geht's von hinten. Aber soll ich net machen. Es geht nicht nach rechts. Ja, wo denn da vorne halt? Net ein zweiter Weg? Da hinten, gell? Oh Gott, der sauft schon wieder ab. Muss aussehen. Ja, da muss ich dazu sagen, da hat fast jeder Kettenraucher mehr Lungenvolumen, gell? Als dieser Simon. Jetzt geht's da wieder raus, gell? Oh, geil. Speicherpunkt. Und ein langer schwarzer Gang. Und ohne Gegner. Wer ist da? Ich bin's. Simon. Ein Schlüssel. Den nemm ich mit, oder? Da muss ich das wegwerfen, hilft nix. Meine zwei Medikits, scheiße, gell? Oh Gott! Jetzt hat mich dieser Depp erschrocken, weil ich den Schlüssel fallen lassen hab. Und ist mir mit der Kettensäge ins Gesäß gefahren. Scheiße. Das heißt, wenn der kommt, muss ich laufen. Bye bye. Ich geh gar nicht hinten. Hat mich gern haben. Oh Gott, der kummt ja. Ich hab seine Kettensäge gar net knattern gehört. Na gut, ich hab auf jeden Fall en Schlüssel, gell, aber bin out of Medikit. Pass auf, Zwischenstopp. Sonst, glaub ich, sauft unser Simon ab. Jetzt muss ich da hingehen. Ja, ich hoff mal, das war's jetzt mit der Planscherei. Is ja nix so mein Ding.